You're dead. Hab ich vor lauter Zombies nix mehr gesehen. Ja, pass auf, bloß hier kommen. Die kleine Hamperer. Rein, die schneiden die rum so rüber. Willst du Ärger? Kriegst du Ärger. Oh, immer noch gesissen. How'd you like that can of whoop ass? Pass auf, mein Krempel wieder zusammensuchen. Und bin ich aufgeschmissen. Oh Gott. Da geh ich in die Strecke. Aber ich befürchte, ich muss da hinten. Jagd auf das weiße Kaninchen. So, mein Sepp, wie schaut's denn aus? Hat einer einen schlechten Tag? Au, schaut nicht so aus. Ich hab einen schlechten Tag. Warte mal, jetzt sind die ein bisschen. So, der kommt raus. Hochlaufen. Aber hallo. Hat leider schon zerbröselt. Wie schaut's denn aus? Ist da gemütlich drin? Schaut nicht so aus. So, das war der Selbstmörder. Der hat sein Problem selbst gelöst. Nur die faulige Wasserleiche. Der schwankt ein bisschen in der Gegend rum. Ach so, ich muss da durch. Geh da rundum. Vielleicht ist da schöner. Ja gut, verlassen kann ich nicht drauf. Speibt der da rum? Ei, was denn, sag ich? just opened a can of whoop ass. So, der faulige Bruder hat sich schon verabschiedet. Und dann komm ich mal. Grüß Gott. Ich bin der Doktor persönlich. Ich bin der Doktor. Ich will ein bissel schnetzeln. Versucht worden. Au. Ausgeschnetzelt. So, jetzt bin ich. Da im Fall, da fehlt der richtig, oder? Ach so, da waren wir. Komm, bin zurück. Jetzt kann ich weiter schnetzeln. Hab ich richtig. This is for you! Okay, immer noch. Nein, mit den Hupfrädern rum. Oh Gott. Bumm, ausgesperrt. Ja gut. Da draußen kann er toben. Nach Lust und Laune. Nie mehr mich da erinnert. Komm, Autobahn. Hab noch mehr Sorgen. Pass auf. Haben wir sie alle geplättet? Scheiße, irgendwas hab ich verworfen. Der Schnitter. Der depperte Weg zum Dach. Bin ich noch nicht um. Ein Haufen Munition, die ich nicht brauch. Ich mag jetzt endlich meinen Bossfight haben. Aber so einen richtig lästigen. Pass auf, am Dach sind wir noch nicht rum. Gibt eine extra Runden. Come and get it! Der trifft die gut. Ey. Die unverschämt, hä? Tanto. Hab ich das dabei gehabt? Mach ich nicht, oder? Scheiß drauf. Willst du mehr? Oh, ich gleich nix mehr. Also meine blanken Fäuste. Alter. Oh Gott. Zwo von de Sorten. Freunde, wie hoat's nei? Dann verliert es nimmer. Scheiße. Oh Gott, kemmen die von hinten aa noch? Wart emal. Bissje was hammer noch zum Rumschleudern. Ja, Mann, kann ich wieder austeilen. Strich und Faden. Klappt das? Der listige Bruder. Pass auf, meine Waffen. Ja, Buam, gibt denn do noch Schöns? Zur Abwechslung mal en Snack, gell? Oh Gott, ich hör ihn schon. Bleib draußen. Für mich sind da. Der Weg zum Dach, der lästig. Hätt ich lieber den Fahrstuhl genommen. Ach so, sin mer jetzt erobert. Pass auf, beim Festhalten. Da liegt der Bossfight. So, da gibt noch mehr Medikit. Die trifft die gut. Könnte gleich übel werden. Da tun mer nochmal unsere reparieren gehn. Damit mer maximalen Schaden anrichten. Aufgestiegen sin mer noch net. Die Knarre, brauch ich die? Die Deo-Bombe. Hammer do ja. Fleischköder.